Was geht ab, meine lieben Freunde, ihr SID-Rap-Tastisch. Heute geht es um einen Track von Farid und Flair auf einem Bushiro-Beat. Als dieser Bushiro-Klassiker veröffentlicht wurde, war ein großer Teil der aktuellen Rap-Community gerade in der Grundschule oder teilweise noch gar nicht geboren. Im Jahre 2003 veröffentlichte der heutige Platin-Rapper sein Album von Bordstein zu Skyline und legte damit nicht nur einen Meilenstein für den Straßenrap, sondern auch einen Deutschrap-Klassiker hin. Insbesondere die Beats des Albums sind für viele Rapper und Fans bis heute legendär und wurden von Nachwuchs-Rappern aber tausende Mal für eigene Tracks benutzt. Nun planen Flair und Farid Bang eine Neuauflage auf einem dieser legendären Beats. Wie Flair schon vor Wochen bei Was los erklärte, hat sich der Banger-Chef dazu entschlossen, einen Track auf dem Beat zum Titeltrack von Bordstein bis zur Skyline zu schreiben und ihn gemeinsam mit Flair aufzunehmen. Dabei will er sogar Flares Parts schreiben, ihm jedoch die Ausarbeitung der Hook überlassen. Nun gibt es die erste Hörprobe dieses ungewöhnlichen Covers. Wie im Original-Song aus dem Jahre 2003 wechseln sich Farid und Flair nach allen paar Zeilen ab. Dabei rappt der Maskulin-Chef einige seiner Klassikerzeilen aus der Originalversion des Tracks, der Banger hingegen übernimmt Bushidos Part, hat den Text aber scheinbar vollständig abgeändert. Was meint ihr dazu? Schreibt uns eure Meinung in die Kommentare. Wer euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen hoch und ein Abo da. In diesem Sinne bis zum nächsten Mal bei Rapptastisch.